Grüß dich zurück zu Black. Wir sind im zweiten Teil im Stahlwerk. Richtig. Jetzt geht's noch mal richtig rund, bevor es oben raus noch etwas derber wird. Genau. MP90. Weißt du was, wir tauschen mal. Mehr wie scheiße die. Hä? Medizin, sehr gut. Die nehmen wir gleich zu uns. Sehr gut, hier haben wir wieder Muni. Bub, du bist ein fester Trottel. Naja, egal. Alter, das Spiel ist im Sounddesign aber so ein richtiger Porno. Oh, geil. Kuckuck. Ach du Kruzifix, wer kitzelt mich denn da? Genau so, wie sich's gehört. Kuckuck, keiner da. Keiner da in Kanada. Yippie und yippie-yo. Sehr gut. Was? Was jammern die immer dumm? Nur, dass ihr ein bissel eine kleine Vorstellung davon habt. Heute ist der 11. Jänner um 21:54 Uhr, also 2026. Und warum ich heute ein bissel ruhiger bin, ich bin ein bisschen geschlaucht. Ich hab grad wieder mal einen 24-Stunden-Trip hinter mir. Und ja, ich werd älter, ich merk's grad so richtig. Aber ich hatte heut so richtig Bock, das Stahlwerk zu machen. Denn das wird noch sehr komisch. P90. Ah, das war die. Da haben wir nicht dafür einen Schalli? Ja, genau. So, tschüss. Time to say goodbye. Du altes Arschgeweih. Ich glaub, diese Maschinen müssen wir zerstören. Wo ist die vierte? Da gab's 'ne vierte, die nannte man Karalus Birte. Kenn ich! hier ist sie. Man müsste halt nur mal genauer schauen, gell? Alu 2-1, habe Sichtkontakt, 12 Uhr. Da saß es mich auf meinen Scheißer, den ich nannte Hans Meißer. Kenny! Ah ja, hier entlang. Ah ja. Oh. Ach du meine Güte, ich kann mich an die Stelle erinnern. Die ist ja auch zum... Noch drei. Kümmern Sie sich um die Schalttafeln. Die Stelle ist ja auch zum Davonlaufen und Husten. Au. Ah, jetzt wird's. A bissel arschig. Aber wie du vielleicht merkst, das Spiel legt jetzt ein bisschen zu. Zwar nicht mit Gewicht, aber mit, ja. Ja, du Special Agent aus der Hölle. Vaginale. Schrecklich. Der muss weg, dringend. Der muss weg, dringend. Hier, bitteschön. Haha. Ha, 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 ha. Au. Man merkt gar nicht, dass ich Spaß mit der Waffe hab, gell? Aber trotzdem mal ein bisschen wechseln, weil ein bissel. Hammer für die überhaupt noch a Muni? Nee, gell? Schauen wir mal. Na, ein bissel eine. Da war ja gerade einer. Wo ist der? Hier. Sollte die Aufnahme etwas länger sein, scheißegal. Ah, sollte die Aufnahme jetzt etwas kürzer sein, kein Problem. In 2 Tagen kommt eh dann der nächste Levelabschnitt. BZW. Ich glaub, die Werft kommt dann. Wie sich der wegduckt. Schau! Ich und meine Schnauze permanent, ehrlich gesagt. Okay, vier Schalttafeln. Ah, ich weiß schon wieder. Aber nachdem ich grad vor geraumer Zeit Serious Sam 3 fertig gespielt hab, wieder mal, ist das aber eine passende Abwechslung. Okay, vier Schalttafeln. Ich weiß aber nicht mehr, wo die waren. Mal schauen. Ah. Mal, bis jetzt überleg ich nur grad. Ah, hier. Okay. Ich glaub, das Spiel endet jetzt bald mal, wenn wir die drei Tafeln zerstört haben. Ich hoffe, du hattest jetzt trotz allem und trotz einer kürzeren Aufnahme ein bissel an Spaß jetzt hier in der Geschichte. Und beim nächsten Mal befassen wir uns mit der Werft, glaub ich. Egal. Also dann, ich glaub, dass jetzt vorbei ist. Schauen wir mal. Gleich knallt's, bleibt auf Empfang. Alle Einheiten, volle Deckung. Nee. Okay, jetzt bin ich ein bissel verwirrt. Wart ein bissel. Okay, gut, es geht weiter. Hihihi, hast doch ein bissel was davon. Du merkst ja, was die aushalten, oder? Das war's? Na, schauen wir mal. Ich verschrei nichts mehr. Ha, ha, ha. Okay. Am Eingang des Stahlwerks zu Solomon. Zum Herrn Salomon. Bin mir jetzt gar nicht mehr sicher, aber ich glaub, das war hier. Na gut.